Moin Moin aus dem Wunderland. Ihr wisst ja, wir bauen gerade Südamerika. Wir haben in Rio damals angefangen. Mittlerweile sind wir hier in Patagonien und in der Antarktis angekommen. Hier gibt es echt viele coole Sachen zu entdecken. Wir haben Ingenheiro Jacobacci, hinter mir ist der Fitzroy. Da geht es weiter in den Torres del Paine. Aber was hier hinter mir passiert, das ist auch noch was besonders Spannendes. Aber dafür müsst ihr bis zum Ende des Videos weiter gucken, damit ihr dann sehen könnt, was wir hier gerade bauen. Und heute haben wir ein paar richtig spannende Themen für euch. Und zwar ist endlich die Antarktis hier angekommen. Die war 6 Wochen lang auf dem Schiff. Die ist von Buenos Aires bis nach Hamburg gereist. Und dann mussten wir natürlich noch 3 Stockwerke, ungefähr 10 Meter hier in die Höhe buxieren mit dem Kran. Das war echt eine wilde Fahrt. Da gibt es ein paar richtig coole Bilder davon. Und zwar sind das natürlich die letzten Puzzleteile, die uns jetzt gefehlt haben, um den Abschnitt fertigzustellen. Zum einen war da der Perito Moreno Gletscher dabei und auch die Drakes Passage. Die Drakes Passage ist das Meer oder die Meerstraße zwischen dem Atlantik und dem Pazifik und erstreckt sich so von der nördlichen Spitze der Antarktis bis hin zum südlichsten Punkt von Argentinien. Und jetzt erzählt euch Gerhard noch mal ein paar Worte zur Antarktis, denn er ist ja unser Visionär, der Planer, der sich hier alles im Wunderland ausgedacht hat. Ich bin heute warm angezogen, denn ich stehe hier vor der Antarktis und es fröstelt hier ganz schön. Wir bauen gerade Patagonien mit der Familie Martinez. Mit einer gemeinsamen Planung mit Peter und seiner Familie haben wir die Ideen gesammelt für die Antarktis, wie sie entstehen soll, wie sie aussehen soll. Und wenn man sich dann so zurückerinnert, wie viel man telefoniert hat, wie viel man über Videokonferenzen gesprochen hat, wie viele Pläne man sich hin und her geschickt hat, um gemeinsam die Vision Antarktis entstehen zu lassen. Jetzt kommen noch mal ganz viele wichtige Schritte, um einfach dem Projekt noch so den letzten Glanz zu geben, nämlich die Wasseroberfläche oder wie wir hier schon am Vorbereiten sind, diverse Tiere, Walfische, Orcas, die hier im Wasser unterwegs sind. Genauso auch so ein Leben so an der Küste, Forschungsstationen der verschiedenen Länder, die hier zu sehen sind. Und wir gehen hier in der Antarktis auch mit manchen Szenen noch einen Schritt zurück in die Vergangenheit, damals als die Antarktis erst entdeckt wurde. Und so ist hier auch das Schiff die Endurance zu finden, eine ganz wichtige Expedition vor 100 Jahren. Ein Riesenpuzzle. Wenn man da reinschaut, wie eng das beieinander ist, also man könnte fast sagen, dass die Anlage geplant wurde, um transportiert zu werden, weil es passt wirklich exakt ineinander. Und es fasziniert mich, es ist heil geblieben. Es ist heil geblieben. Also alles sieht gut aus. Was ich mich so ein bisschen frage ist, hier ist ein Riesenhaufen abgerieselter Gips, aber ich finde den Ursprung nicht. Es wird schon hoffentlich nicht so schlimm sein. Auf jeden Fall ist es faszinierend, das jetzt zu sehen. Ich habe mir immer gewünscht, das Miniaturwunderland mal als Erstbesucher zu sehen, weil ich sehe es 20 Jahre lang jetzt schon jeden Morgen und ich sehe eher die Fehler als die Schönheit, muss ich zugeben, und hier ist es jetzt wieder mal anders. Und wir haben die Teile ja mit dem Kran hier 3 Stockwerke, 10 Meter in die Höhe buxiert. Dafür mussten Jorge und Andreas den Korb, diesen Stahlkorb, wo die Teile drin waren, noch festhalten mit den Seilen, dass sich das nicht verdreht und wir das vorne durch die Luke hier reinbekommen haben. Aber keine 10 Meter weiter haben wir das nächste Riesenproblem gehabt. Und zwar ist das größte Teil hier nicht durch die Tür gekommen. Wir mussten die Zarge ausbauen, aber das guckt ihr euch am besten jetzt selber an.
Ja, es ist ein verrücktes Gefühl. Jetzt kommt endlich die Antarktis. Das ist der einzige Teil, den ich drunten in den Plan nicht miterlebt habe, wie er gebaut wurde. Weil es ist in den letzten 2-3 Monaten entstanden und ich war auch persönlich in der Antarktis. Das heißt, ich kann es auch noch überprüfen und bin natürlich sehr kritisch und echt nervös, wie es aussieht. Aber der erste Eindruck ist echt super. Das wird wirklich toll, wenn wir das jetzt noch ausschmücken, zusammenbauen, die Eislandschaft davor setzen und so. Oh, es wird mega. Und Frederik, der alte Weltenbummler, der war ja wirklich schon überall auf der Welt und manchmal wirklich zu unserem Leidwesen, denn dadurch hat er einfach eine genaue Vorstellung, wie die Sachen auszusehen haben. Zum Beispiel auch diese Büsche, die überall in Patagonien verteilt sind oder bis nach Feuerland runter. Aber da hat Sönke ihn, glaube ich, verstummen lassen. Ich habe hier aus der E-Ecke jetzt endlich meine Strommasten gekriegt, weil in Patagonien ist fast alles Überlandleitung. Das heißt, da wird nichts unterirdisch vergraben, sondern die Strommasten werden dann noch bestückt mit Stromleitung. Ich muss die jetzt noch einmal fertig kolorieren, weil das sind noch alles Rohlinge. Das heißt, die werden schön holzfarben angemalt, dann wird das hier oben ein bisschen schwarz und die einzelnen Stromabnehmer werden weiß gemalt. Ja, und dann kann ich damit nachher nach Patagonien gehen und die dann einfach schön in die Anlage setzen und dann, denke ich, passt das richtig gut ins Gesamtbild von Patagonien. Und wir haben auch schon die ersten Testzugfahrten gemacht. Dabei sind uns natürlich auch schon die ersten Probleme aufgefallen. Zum einen ist hier in Incenado Jacobacci der Bahnsteig ein bisschen zu breit gewesen und da ist zum Glück Sönke gleich eingesprungen und hat das Ganze ein bisschen angepasst. Zu den Zügen wird es in Zukunft noch mal ein eigenes Video geben, wo wir richtig ins Detail gehen und euch alles haarklein erklären. Aber auch hinter mir ist noch ein ganz, ganz besonderer Knopfdrücker. Da sind wir so aufgeregt drüber, dass wir noch unbedingt ein bisschen was davon zeigen wollen. Und zwar ist das Perito Moreno Gletscher. Ein großer Gletscher mitten in den Anden, wo riesige Stücke Eis einfach abbrechen und in den See fallen. Und das wird ihr hier auf Knopfdruck selber steuern können. Aber auch dazu wird es noch mal ein eigenes Video geben, wo wir richtig ins Detail gehen, euch die ganze Mechanik erklären und was alles dazugehört. Ich hoffe, wir konnten euch mitnehmen auf eine tolle Reise durch die Antarktis. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen. In den nächsten Wochen entstehen noch weitere Passagen, der Gletscher, die Drake-Passage. Und dann hoffen wir, euch ja bald ein fertiges Patagonien zeigen zu können. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal.